Herzlich willkommen zu einem neuen und weiteren Video bei Perfect Green. Und ihr seht es im Hintergrund, ich befinde mich auf einer Testfläche von der Firma Eurogreen und heute geht es um das Thema Dünger. Wir werden heute sehen, wie die ganzen Dünger getestet werden und auf was hier überall geachtet wird. Viel Spaß! Einfach nur geil. Ich stehe auf einer Testfläche der Firma Eurogreen und hier wird der Rasen auf 5 mm gemäht. Und ihr seht es vielleicht auch, da hinten ist es ordentlich gelb, hier ist es sattgrün und weitere Flächen sind total scheckig, denn das hat was mit Düngerversuche zu tun. Und da begrüßen wir heute Dr. Rainer Albrecht, der für die Firma Eurogreen zuständig ist, was das Thema Dünger angeht. Hallo, herzlich willkommen. Ja, vielen Dank für Ihren Besuch. Ich freue mich, dass Sie hier sind und wir freuen uns, dass wir hier sein dürfen. Die Fläche zeigen kann. Genau. Ja, sagen Sie mal was. Es sieht ja relativ scheckig und fleckig aus bei euch hier. Also es ist kein perfekter Rasen. Das soll ja auch so nicht sein, denn ihr macht hier Düngeversuche, nicht nur Dünger, sondern auch Saatgutversuche. Aber Sie sind zuständig für Dünger. Ganz genau. Wir führen hier Düngeversuche durch und die Unterschiede, die wir hier sehen, die kommen alleine durch die Dünger. Wir haben also ansonsten einheitliche Bedingungen, einen einheitlichen Pflanzenbestand, einen einheitlichen Aufbau der Fläche, die Pflege ist einheitlich und die Unterschiede, die wir zwischen den Parzellen sehen, werden alleine durch die verschiedenen Dünger, Düngerformen, unterschiedliche Freisetzung der Dünger, unterschiedliches Nährstoffverhältnis hervorgerufen. Ihr habt überall alles gleich, Bewässerung ist gleich, ist alles gleich. Die Flecken kommen rein nur vom Dünger. Ganz genau. Und okay, so können wir am besten die Dünger beurteilen. Okay, und was habt ihr da hier für Aufbauten? Arbeitet ihr nach DIN-Aufbau oder habt ihr einen lehmigen Boden wie ein Hausrasen? Weil wir bewegen uns ja hier jetzt auf dem Green, also es ist ja relativ flach gemäht, tief gemäht. Wir haben hier einen Sportplatzaufbau. Das heißt eine relativ sandige Rasentragschicht oben, ca. 13 cm stark, darunter eine Drehenschicht und dann folgt der Baugrund mit der Drainage. Also relativ durchlässig aufgebaut, von daher ideal für die Düngeversuche. Okay, somit sehen Sie auch dann, wie die auf Auswaschungen etc. reagieren? Ganz genau. Okay. Ja. Testen Sie dann hier nur mineralische Dünger, nur eure Dünger oder generell alle möglichen verfügbaren auf dem Markt? Ja, es geht los mit den einzelnen Komponenten, die so zur Verfügung stehen, unterschiedliche Nährstoffformen. Dann ist der nächste Schritt, dass wir diese Komponenten zusammenmischen zu Düngern, zu mehr oder weniger fertigen Düngern oder Versuchsdüngern. Dann werden die gegeneinander getestet. Dann kommen natürlich auch Wettbewerbsprodukte damit ins Spiel. Und wir testen eben nicht nur mineralische Dünger, sondern auch rein organische oder organisch-mineralische Dünger. Also okay, das, was auf dem Rasen Sinn macht. Und so entstand dann auch der Loopy Green? Ganz genau. Den haben wir hier auch über einen Zeitraum von, ja, ich sag mal 3 Jahren getestet. Wahnsinn. Okay, mit sehr guten Erfolgen, denke ich mal, oder laut meiner Erfahrung. Also auf meinem Supina-Rasen ist Loopy Green soweit ganz gut. Konnte nichts Negatives feststellen. Doch, er kann sich sehen lassen. Also Sie werden hier auch Parzellen finden mit Loopy Green und Sie werden sehen, dass sie nicht abfallen gegenüber anderen. Okay, hört sich schon mal gut an. Warum sind jetzt die Flächen hier seitlich so extrem unterschiedlich? Also hier ist er relativ einheitlich noch. Sage ich jetzt mal, es könnte sich noch sehen lassen. Aber hier in diesem Bereich, da haben wir wirklich von ganz schlecht bis eigentlich ganz gut. Was ist hier der große Unterschied? Hier auf dieser Seite wird mit unterschiedlichen Nährstoffmengen gedüngt. Wir haben hier eine Abstufung, das geht von 8 Gramm Stickstoff pro Quadratmeter und Jahr bis hin zu 28 Gramm, die gedüngt werden. Immer pro Jahr gerechnet? Pro Jahr gerechnet, aber auf mehrere Gaben aufgeteilt. Aber immer der gleiche Dünger? Immer der gleiche Dünger, ja. Okay. Man sieht ja auch schon ganz klar hier, wo weniger gedüngt wurde, dass er stark mit Moos befallen ist, ne? Ja, genau. Die Gräser hungern, sind nicht ausreichend konkurrenzfähig, konkurrenzstark und das Moos ist deutlich anspruchsloser. Das kommt hier ganz gut zurecht.
Okay. Also wie viel Gramm haben wir hier? Hier haben wir 8 Gramm pro Quadratmeter. Okay. Dann Was geht das schon weiter. extrem wenig ist, ne? Das ist sehr wenig und man sieht deutlich zu wenig. Und gerade wenn wir Stresssituationen haben, Trockenstress oder Schäden, Und vor allem auch der extrem tiefe Schnitt ja, von den paar Millimetern genau. muss man auch sehen. Ja. Okay. Der hier, das sieht schon richtig gut aus. Hier haben wir 24. Hier sind wir bei 28 Gramm. 28, Ja, okay. genau. Okay. Haben Sie auch mal Düngeversuche durchgeführt mit weitaus mehr als 28? Mal so 32, 34, 40 Gramm? Das haben wir auch gemacht. Dann zeigt sich, dass man oftmals auch Probleme mit Krankheiten Weil bekommt. einfach Ne? überdüngt ist. Ja, das überdüngt ist. Und wenn die Mengen nicht mehr ausreichen, dann hat es andere Gründe. Dann liegt es am Bodenaufbau, an den Bodenverhältnissen, an anderen Wachstumsbedingungen. Okay. Ja, interessant. Wobei hier bewegen wir uns ja ganz klar im Profibereich, im Green-Bereich. Das machen Sie aber dann auch bei normalen Rasengräser, Hausrasen, oder? Da wird dann auch getestet, also normale Lolium perenne, Festuca rubra etc. Ganz genau. Also wir testen auch auf anderen Rasentypen, auf Sportrasen, wie wir ihn vom Fußballrasen kennen, aber auch auf Gebrauchsrasen oder Zierrasen, wie er im Hausrasenbereich zum Einsatz kommt. Okay, hätte ich gesagt, wir schauen uns mal den Hausrasen an, den normalen Rasen für die normalen Leute. Da haben Sie auch Düngerversuche starten. Genau. Auch der muss gedüngt werden. Der braucht auch Dünger, genau. Ja, hier haben wir ja die Saatgutflächen. Da gehen wir übrigens in einem separaten Video drauf ein. Da darf ich jetzt noch nichts dazu sagen. Und vor allem, ich habe auch schon Ärger bekommen. Ich habe Unkraut rausgezupft. Und das ist, glaube ich, nicht so gut gesehen hier, wenn man Unkraut zupft, weil das ja alles Versuchsflächen sind. Und die wollen natürlich auch sehen, wie gut die Grassorten oder die Dünger mit Unkraut umgehen können, die Unterdrückung von Unkraut. Und deswegen habe ich gleich eine auf die Finger bekommen. Genau. Aber alles gut. Ich bekomme trotzdem noch meinen Schnitzel heute Mittag, von dem her. Ich denke, ist alles so halb so wild. Ganz genau. So, und das ist jetzt die Fläche der Hausrasen. Genau, das ist eine Saatgutmischung, wie wir sie im Hausrasenbereich einsetzen. Und auch hier liegen verschiedene Düngeversuche. Hier sehen Sie Versuche, die zu unterschiedlichen Zeitpunkten angelegt worden sind. Das war ein unterschiedliches Entwicklungsstadium haben. Wir haben hier zum Teil rein mineralische Dünger drin, aber auch organisch-mineralische und auch rein organische Dünger. Die Hausrasenfläche, ich nenne es jetzt Hausrasenfläche, Sie nennen es wahrscheinlich anders. Wie hoch wird da jetzt aktuell gemäht? Weil der ist ja deutlich höher. Genau, wir haben eine Schnitthöhe von 3,5 Zentimetern und richten uns auch so ein bisschen nach der Witterung. Ne? Okay. Also jetzt gerade im Hochsommer etwas höher, damit er nicht so schnell verbrennt. Was haben wir da für Rasengräser oder was ist das? Das ist überall auch wieder der gleiche Samen, oder? Die ganze Testfläche alles gleich? Ja, mit der einheitlichen oder mit der gleichen Saatgutmischung angesät. Wir haben hier im Wesentlichen Weidelgras, Lolium perenne und die Wiesenrispe Poa pratensis und die wiederum mit verschiedenen Sorten dann. Okay. Und da haben wir auch wieder einen DIN-Aufbau darunter? Genau, hier ist auch wieder der DIN-Aufbau. Und die Unterschiede, die wir hier sehen, sind eben auch alleine durch die Dünger hervorgerufen. Wahnsinn. Echt Wahnsinn. Ja, man sieht ja schon, was haben Sie? Sie haben hier mineralisch, haben Sie gesagt, organisch-mineralisch und rein organische. Ganz genau. Dann lassen Sie mich raten, die Flächen, die extrem hell sind, sind vermutlich organische. Ganz genau, da haben Sie richtig getippt. Bei den organischen Düngern wird einfach mehr Zeit für die Umsetzung der Nährstoffe benötigt. Okay, und wann haben Sie hier angefangen mit dem Test? Dieser Düngeversuch ist zweimal gestreut worden. Einmal Anfang Mai, das erste Mal, und die zweite Düngung vor gut 10 Tagen. Anfang Mai bedeutet aber relativ spät eigentlich. Oder ist eure Vegetation hier so spät? Also ich habe dieses Jahr, glaube ich, Anfang März das erste Mal gedüngt, Mitte März. Warum habt ihr so spät angefangen? Zwecks der Vegetation oder? Ja, wir liegen hier auf 400 Meter Höhe, also Vegetation setzt später ein. Ja. War auch in diesem Jahr so und dann hat es einfach auch arbeitswirtschaftliche Gründe. Okay. Ja, aber es ist wirklich sehr interessant. Das sieht man auch ganz klar. Also ich denke, man sieht es ja auch an der Kamera.
manche Gräser oder manche Düngerfelder, da wirkt das Gras eher so bläulich grün und andere eher dann etwas heller grün oder saftiger grün. Hat das auch damit zu tun oder an was liegt das? Weil ich finde jetzt die beiden Flächen hier, die sind relativ bläulich. Im Vergleich zu den Flächen jetzt, die sind dann doch eher so gelblich-grün. Ist das wirklich nur der Dünger? Das ist der Dünger, das hat was mit der Nährstofffreisetzung zu tun. Dort, wo wir jetzt die dunklere Farbe, bisschen bläuliche Farbe haben, da sind die Nährstoffe relativ schnell freigesetzt worden. Da haben wir eine hohe Nährstoffversorgung. Und in den hellen Bereichen ist das Ganze sehr zögerlich, ich würde sagen zu langsam. Der Mittelweg wäre das Richtige. Also der Mittelweg wäre dann eher sowas hier. Na gut, hier ist relativ fleckig. Hier ist es relativ fleckig, warum ist es hier fleckig? weil hier ein grobes Granulat ausgestreut wurde. Und da die Fläche vorher ziemlich ausgehungert war, sieht man die Unterschiede deutlich. Okay, das passt sich aber an. Das passt sich an. Und im Hausrasenbereich sieht man die Unterschiede auch nicht so deutlich, weil wir andere Bodenverhältnisse haben. Aber im Vergleich dazu ein feiner granulierter Dünger hier. Ne? Okay. Da sieht es deutlich gleichmäßiger aus. Deutlich gleichmäßiger. Okay. Ja, ich nutze ja bei mir auch die Elite-Granulate von Eurogreen. Die sind ja extrem fein, weil genau das ist eigentlich das, was ich ja auch schon festgestellt habe. Ich bekomme einfach eine gleichmäßigere Düngung hin. Und da ich ja Supina habe, Supina hat ja relativ kurze Wurzeln, dann umgehe ich natürlich auch sowas, wenn es sich dann später erst vermischen sollte. Poa Annua ist auch drin, aber ich habe schon gelernt, lassen, nichts anfassen. Genau. Okay. Ja. Das ist wirklich mega interessant. Wie bringt ihr den Dünger aus? Weil es ist ja wirklich, wie groß ist so eine Fläche? 1,5 Quadratmeter groß. Mit der Pinzette bringt ihr es aus? Nein, per Hand, Per Hand? aber wir wiegen es vorher exakt ab. Für jede Parzelle einzeln wird abgewogen und dann per Hand ausgestreut. Okay, das ist wirklich mega interessant. Und wie viel Dünger kommt jetzt hier drauf aufs gesamte Jahr gesehen? Immer gleich gerechnet, dass auch die organischen gleich viel Stickstoffmenge haben oder wie wird das ausgebracht? Wir haben einheitliche Düngergaben, auch zwischen den verschiedenen Varianten. Also hier in dem Fall wurden 6 Gramm Stickstoff gedüngt pro Düngegabe. Okay. Und das bei allen Düngertypen gleich, um wirklich vergleichbar zu sein. Um wirklich vergleichbar zu sein. Okay, und wie häufig düngt ihr dann? 6 Gramm und das wie oft? Viermal? Bislang zweimal gedüngt, 3 Gaben mindestens und dann eine Herbstdüngung, hängt ein bisschen von der Witterung Okay, ab. also aber wirklich auf 4 Gaben werden es wahrscheinlich schon, ja. Okay, also wirklich auf den Hausrasenbesitzer abgestimmt, Ja. wenn derjenige wirklich auch nur 3 und maximal 4 Mal im Jahr düngt. Ja, So ganz ist es genau. dann gedacht. Wird danach gleich gut eingewässert oder haltet ihr euch an Herstellerangaben oder wie geht ihr da mit um? Einwässern ist nicht unbedingt notwendig. Wenn stärkere Gewitterschauer drohen, sage ich mal, dann wässern wir leicht an, damit es nicht zur Abschwemmung kommt. Ne? Dass der Genau, Dünger wir sind ja sich hier schon ein auch bisschen anlöst und dass er nicht in andere Parzellen eingeschwemmt wird. Ne? Sehr interessant. Hier haben wir auch noch ein Testfeld, wo frisch angelegt wird, so wie es aussieht, oder? Ganz genau. Hier hat die erste Düngung schon stattgefunden. Die Düngewirkung ist jetzt vorbei. Man sieht keine allzu großen Unterschiede mehr zwischen den einzelnen Parzellen. Okay. Und hier erfolgt jetzt die nächste Düngung. Das wird in den nächsten Tagen jetzt passieren. Deshalb haben wir den Versuch auch schon aufgeleint. Das heißt, Sie lassen die Gräser bewusst immer stark aushungern, damit Sie den Dünger relativ schnell aufnehmen können, damit Sie auch wirklich Referenzwerte haben, wie der Dünger aufgenommen wird. Um die Düngewirkung gut beurteilen zu können, um die Startwirkung zu sehen. Da wird ja eine richtige Wissenschaft draus gemacht. Ne? Viele glauben ja, es ist nur Dünger. Es ist ein bisschen Stickstoff, ein bisschen Phosphor, ein bisschen Kalium, zusammengeschreddert, teuer verkauft. Aber da steckt schon richtig jahrelange Arbeit dahinter. Es gibt schon Unterschiede. Und im Endeffekt, man sieht wirklich nur auf dem Rasen, was so ein Dünger leisten Das kann. ist richtig. Das ist richtig. Ihr habt, so wie es aussieht, auch Wetterstationen hier. Ihr tut dann auch die Wetterdaten mit aufnehmen und schaut, damit ihr auch wirklich Vergleichswerte habt von Jahr zu Jahr. Das wird berücksichtigt, also Niederschläge natürlich, Temperaturen, Lufttemperaturen, Bodentemperaturen, Bodenfeuchtigkeit wird gemessen. Wahnsinn. Das wird alles festgehalten, berücksichtigt. Richtig cool.
Ja, es ist alles mega interessant und ich sehe auch schon, hier ist eine große Fläche, hier auch nochmals also auch eine größere Fläche, die bereits wieder, sage ich jetzt mal, eben gemacht wurde. Was wird da gemacht oder warum machen Sie das? Das sind Flächen, auf denen über einen Zeitraum von 4 bis 5 Jahren Versuche angelegt wurden oder durchgeführt wurden. Und die werden jetzt neu gemacht. Die alte Sode ist abgeschält worden, es kommt neues Tragschichtmaterial drauf und die Flächen werden für neue Versuche wieder vorbereitet, um wieder einheitliche Bedingungen zu haben. Damit einfach wieder junges, frisches Gras Ja, drin ist? ganz genau. Vor allem, wenn ich Supina habe, die würde wahrscheinlich komplett rauswachsen, oder? Ja, ganz genau. Ja, die würde sich ausbreiten. Meine starke Supina, die würde ausbüchsen. Ist ja interessant. Okay, was haben wir hier? Hier sind ja nochmals Testflächen. Also für uns Laien sieht ja das wirklich alles gleich aus. Aber Sie haben da schon noch Überblick über das Ganze? Das haben wir. Es wird genau dokumentiert. Okay. Sonst würde man den Überblick verlieren. Also wir schreiben genau auf, wann gedüngt wird, mit welchen Mengen gedüngt wird. Und vor allen Dingen, die Flächen werden auch regelmäßig bonitiert. Das heißt also, man beurteilt die Flächen, sie werden benotet, das erfolgt wöchentlich. Okay. Und diese Noten werden auch über den Versuchszeitraum verrechnet. Zusätzlich machen wir noch Aufnahmen mit der Drohne und gucken uns das Ganze von oben an. Da sieht man es dann richtig. Ganz genau, da werden die Unterschiede noch deutlicher. Ja, genau, merken wir ja auch, wenn wir Drohnenaufnahmen machen über Mainrasen, da sieht man wirklich jedes kleine Fleckchen, wo man vom Boden gar nicht sieht. Ja, ganz okay, genau. Hier ist dann auch wieder alles gleich wie da, wo wir gerade waren, oder ist hier eine andere Saatgutsorte drin oder einen anderen Dünger oder was wird hier genau getestet? Vom Pflanzenbestand das Gleiche wie drüben, aber hier liegt der Schwerpunkt auf organisch-mineralischen und organischen Düngern. Ah, okay. Lassen Sie mich raten, die organischen sind auch wieder die, wo so schlecht aussehen, oder? Ja, genau. Leider. Ja, Deswegen habt ihr auch keine organische, weil es einfach nicht möglich ist, da einen richtig guten Dünger zu machen. Da fehlt einfach die Anfangswirkung bei. Wann wurde hier jetzt gedüngt? Die Fläche wurde am 2.6. gedüngt. Okay. Und man sieht noch ausreichende Düngewirkung, sieht noch Unterschiede zwischen den Parzellen. Und es kommt jetzt darauf an, zu sehen, wie lange wirken die Dünger. Okay. Also 2.6. ist auch schon wieder relativ lange her. Wir haben heute den 22.7. Von dem her ist es schon wieder eine ordentliche Zeit her. Ja. Also Normalerweise, für meine Verhältnisse. Ich dünge ja alle 2 Wochen. Ja. Für meine Verhältnisse ist es relativ lang. Aber natürlich, wenn nur 4-mal im Jahr gedüngt wird, soll natürlich der Dünger länger halten als ein paar Wochen. Ja, und wie gesagt, wir lassen die Bestände hier immer wieder ein bisschen aushungern, um wirklich die Düngewirkung besser beurteilen zu können. In der Praxis würde man früher nachdüngen. Das ist richtig. Ja klar, da würde ich auf jeden Fall schon lange düngen. Ja. Wobei ich aber sagen muss, ich gehe mal stark davon aus, dass die 2 Zellen hier, das ist definitiv, oder würde ich jetzt sagen, ein organischer Dünger. Aber selbst wenn ich dann nachgedüngt hätte, würde er nicht so viel bringen, oder? Weil gerade ein organischer Dünger wird ja immer nachgesagt, er hat eine langsame Startwirkung, dafür hält er länger. Aber wenn ich jetzt am 2.6. gedüngt habe und heute ist der 22.7., so ein richtiger Wow-Effekt habe ich hier nicht. Nee, habe ich nicht. Und es zeigt sich gerade auch in trockenen Jahren, dass die Umsetzung sehr langsam ist. Weil ja die obere Bodenschicht schnell austrocknet. Genau. Dann sind die Mikroorganismen nicht so aktiv und die Umsetzung findet nicht statt. Okay, und da brauche ich dann auch wieder einen mineralischen Anteil. Ganz genau. Und alle, die jetzt hier richtig, so wie diese Fläche hier, die gefällt mir ja richtig schön. Also das ist, glaube ich, die schönste hier überhaupt, diese hier. Die ist aber auch wieder relativ fleckig. Hier haben wir überall wieder, ist auch wieder ein Grobgranulat. Das ist ein grobes Granulat hier, Das ist schon ganz genau. Aber auch wieder mineralisch-organisch. Das hier in dem Versuch, das sind mineralische Dünger. Rein mineralisch? Ja. Okay. Ja, da sieht man eigentlich schon, dass die richtig gut aussehen, die mineralische, im Vergleich zur organischen. Wo haben Sie jetzt ein organisch-mineralische, Loopy Green zum Beispiel? Wissen Sie das auswendig? Die haben wir hinter uns. Also Loopy Green Dünger, da geht es hier los. Das wäre Loopy Green Sommer, also der erste hier. Dann dieser hier in der Mitte und dann oben der vorletzte. Die sehen alle sehr gut aus.
Ja, wir hatten ein bisschen Trockenschäden drin hier, aber das hat sich jetzt wieder ausgewachsen. Wie bewässern Sie hier? Wir haben eine eingebaute Beregnungsanlage, Versenkberegnungsanlage. Okay, mit Bodenfeuchtesensor oder beregnen Sie Pi mal Daumen? Oder bekommt jede Parzelle gleich viel Wasser ab? Oder machen Sie da auch Unterschiede bei den Green-Testflächen? Ja. Bekommen die mehr ab? Oder Wir haben getrennte Beregnungskreise, dass wir also die Bereiche unterschiedlich beregnen können. Wir arbeiten über Bodensensoren, aber wir schauen uns die Flächen auch an. Nur alleine auf die Sensoren verlassen wir uns nicht. Okay. Was habt ihr da drin? Hunter oder Rainbird? Wir haben Rainbird hier drin. Rainbird. Habe ich jetzt auch drin, die sind richtig gut. Okay, cool. Und da hinten sind dann auch noch ein paar Flächen, ein paar unterschiedliche Flächen. Ganz genau, ja. Sollen wir da auch noch drauf eingehen? Ja, wir können mal schauen. Weil da sticht so ein Feld hier voll raus. Also dieses Feld und hier drüben ist so ein Feld, wo extrem raussticht. Ja, da hinten diese beiden Streifen da drin, Ja. das ist ein Versuch mit unterschiedlichen Tragschichtmaterialien, die aber auch unterschiedlich gedüngt worden sind. Da haben wir bewusst die beiden Streifen mal rausgedüngt. Das ist Wahnsinn, was das ausmacht. Das sieht richtig cool aus. Weil wir hier dann Soden rausgeschält haben, die brauchten wir für Demonstrationszwecke. Und deshalb vorher gedüngt und man sieht deutlich den Unterschied gedüngt, ungedüngt. Ja, da merkt man erstmal, was eine Düngung auch ausmacht. Auch wenn ich das so anschaue, da wo nicht gedüngt ist, ist deutlich mehr Unkraut drin als da wo gedüngt ist. Da sieht man auch mal wieder, dass das Gras sich deutlich besser wehren kann gegen Ganz Unkraut genau, und alles. Ganz genau. Und vor allem, es sieht einfach schöner, gleichmäßiger aus. Der ein oder andere Zuschauer würde jetzt sagen, bei mir sieht es genauso aus. Dann würde ich einfach sagen, liegt an eurem Kastenstreuer, wenn ihr eine Bahn mit Dünger fährt und die andere Bahn einfach zu wenig rauskommt. Dann sieht es bei euch vielleicht ähnlich aus. Hier ist es aber bewusst so gemacht. Wirklich mega interessant, richtig interessant. Wir sind am Ende von dem Grundstück von Eurogreen angekommen und somit auch vom Ende dieses Videos. Ich bedanke mich nochmal recht herzlich an Dr. Rainer Albrecht, der hier der Düngerexperte ist bei der Firma Eurogreen und uns einfach mal Einblick verschaffte in die Welt der Dünger. Ich hätte nie gedacht, dass es so mega komplex ist hier in diesem Bereich. Vor allem, dass eine richtige Wissenschaft daraus gemacht wird. Und jetzt habe ich auch einen ganz anderen Ansatzpunkt und vor allem Gedanken, wenn ich Dünger streue. War mal richtig mega interessant. Ja, schön. Freut mich, dass es Ihnen gefallen hat. Es ist eben nicht damit getan, nur Dünger in einen Sack zu packen und zu verkaufen. Genau, so sehe ich es auch. Und dann kann man vielleicht auch den ein oder anderen hochpreisigen Dünger doch eher nachvollziehen, warum dieser Dünger jetzt ein paar Euro mehr kostet als ein Baumarktdünger, weil einfach die Langzeitwirkung und die Tests etc. ganz anders verliefen als so einen günstigen Dünger. Forschung und Entwicklung kostet Geld, ja. Genau, richtig. Aber dem Gras tut es gut und vor allem auch unserer Umwelt tut es gut, wenn weniger Auswaschungen da sind. Genau, es lohnt sich. So sehe ich das auch. Ich bedanke mich auch bei euch fürs Zuschauen. Wenn ihr Fragen habt, einfach in die Kommentare. Von dem her sage ich ciao, bis zum nächsten Mal.